Was ist jetzt schon wieder los? Langsam kann ich eine Praxis für gequälte Romanfiguren aufmachen. Warum fühle ich mich ständig krank? Das weiss ich doch nicht. Ich weiss, dass es weisst. Ja klar, ich habe es ja geschrieben. Warum denkst du dir so einen Unsinn aus? Wart's ab. Alles hat seinen Grund. Ich glaube, ich will es gar nicht wissen. Du machst das super. Manchmal braucht es halt ein paar Hindernisse, um dich ein bisschen voranzutreiben. Okay, einverstanden. Aber ohne Übelkeit. Deal? Rea, du glaubst doch nicht, dass ich wegen dem jetzt ein Buch umschreibe? Welchen Kanal hast du abonniert? Ich hoffe einfach nicht diesen.